Ruhm in sozialen Netzwerken ist nicht nur Hype, sondern auch eine schwere Last. Viele streben nach Popularität, ohne sich bewusst zu sein, welche Belastung damit einhergeht. Hass, gesellschaftlicher Druck, Neid und ständiger psychischer Druck. Und das Schlimmste ist der Verlust der Privatsphäre und der persönlichen Freiheit. Mit der Zeit kann all dies zu Ängsten, einem geringen Selbstwertgefühl und emotionalem Burnout führen. Ruhm vergeht schnell, aber seine Folgen bleiben jahrelang bestehen. Anastasia Komlowskaja, eine junge Frau aus St. Petersburg, Russland, die im Internet als Nastja Gishman bekannt ist, träumte davon, eine Top-Bloggerin zu werden. Sie war zu allem bereit, um erfolgreich zu sein und sammelte in nur wenigen Jahren mehr als 300.000 Follower. Charismatisch, lebhaft und vielseitig zog Nastja die Aufmerksamkeit auf sich, aber trotz ihrer außergewöhnlichen Persönlichkeit und kreativen Energie endete ihr Leben plötzlich und tragisch. Sie hatte große Pläne. Sie wollte einen Neuanfang wagen, dem Chaos entfliehen und ein neues Kapitel aufschlagen. Aber derjenige, dem sie einst vertraut hatte, sorgte dafür, dass dies niemals geschehen würde. Anastasia Komlowskaja wurde am 7. Februar 1996 in St. Petersburg, Russland, geboren. Sie war das einzige Kind in der Familie. Doch ihr Vater, der unter Alkoholsucht litt, verließ die Familie kurz nach ihrer Geburt, und ihre Mutter Elena zog sie alleine groß. Selbst mit 2 Jobs kam sie kaum über die Runden. Nastjas Kindheit war nicht einfach. Ihr Vater nahm nicht an ihrem Leben teil, half ihr finanziell nicht und interessierte sich nicht einmal für ihr Schicksal. Sie lebte mit ihrer Mutter in einer beengten Gemeinschaftsunterkunft am Rande der Stadt. Nastja hatte nicht einmal ein eigenes Bett. Bis zum Alter von 12 Jahren schlief sie zusammen mit ihrer Mutter. Als sie ins Teenageralter kam, hatte sie immer noch keinen eigenen Platz, keinen Ort, an dem sie für sich sein konnte. Das belastete sie, aber sie konnte die Situation nicht ändern. Im Frühjahr 2008 brachte Elena Nastja in die Stadt Kalpina zu ihrer Schwiegermutter und überließ sie der Obhut der älteren Frau. Bis dahin kannte Nastja ihre Großmutter kaum, aber sie fanden schnell eine gemeinsame Sprache. Ihr Vater lebte zu dieser Zeit in einer anderen Region und hatte weder zu ihrer Mutter noch zu seiner Tochter Kontakt. Die Großmutter lebte bescheiden, aber zum ersten Mal in ihrem Leben hatte Nastja ein eigenes Bett und sogar ein eigenes Zimmer. Sie war glücklich. Mit der Zeit kam ihre Mutter jedoch immer seltener zu Besuch, was die Tochter sehr verletzte. Elena begann, sich ein neues Leben aufzubauen. Zunächst kam sie noch jedes Wochenende, aber nach ihrer erneuten Heirat hörten die Besuche fast ganz auf. Die Tochter aus erster Ehe passte offensichtlich nicht in ihre neue Familie. Obwohl Elena weiterhin finanziell half, verschwand sie aus Nastjas Leben. Sie fühlte sich verlassen und einsam. Ihr fehlte Unterstützung und sie versuchte, sich in dieser Welt zurechtzufinden. Nastja begann, all ihren Schmerz in ihrer Kreativität auszudrücken. Sie malte düstere, emotionale Bilder, die ihren inneren Zustand widerspiegelten. Ihre Großmutter tat alles, um die Abwesenheit der Eltern zu kompensieren, umgab Nastja mit Fürsorge, unterstützte ihre kreativen Impulse und kaufte ihr Malutensilien. Mit 15 Jahren wollte Nastja sich tätowieren und piercen lassen. Ihre Großmutter schimpfte nicht mit ihr, sondern fragte nur, »Willst du das wirklich?« Als sie ein Ja hörte, gab sie ihr nicht nur Geld, sondern begleitete sie sogar zum Studio. So begann ihre Verwandlung. Nastja entwarf selbst Skizzen für Tattoos, die sie sich dann auf den Körper stechen ließ. Sie liebte die koreanische Popkultur und Anime, besuchte Comic-Conventions und nahm an Cosplay-Veranstaltungen teil, wo sie sich meisterhaft in ihre Lieblingscharaktere verwandelte. Noch in der Schule kaufte sie sich ihre erste Tätowiermaschine und begann sich selbst und anderen Tattoos zu stechen, wodurch sie ihr erstes Geld verdiente. Mit der Zeit verfeinerte sie ihre Fähigkeiten und mit jedem Jahr wurden ihre Arbeiten immer detaillierter und professioneller. Man spürte darin echtes Talent. Mit 18 Jahren gab es fast keinen freien Platz mehr auf ihrem Körper. Ihre Haut war fast vollständig mit Tattoos bedeckt, von denen sie viele selbst gestochen hatte. An Stellen, die sie selbst nicht erreichen konnte, halfen ihr andere Tätowierer, indem sie ihre Skizzen auf die Haut übertrugen. Neben Tattoos begeisterte sich Nastja auch für Piercings. Sie schmückte nicht nur ihre Ohren, sondern auch ihre Nase, Lippen, Zunge, ihren Bauchnabel und andere Körperteile mit Piercings. Später begann sie auch mit Tätowierungen im Gesicht zu experimentieren, veränderte die Form ihrer Lippen, trug farbige Kontaktlinsen und änderte ständig ihren Stil. Für sie war das nicht nur ein Hobby, sie verwandelte sich in ein lebendes Kunstwerk.
In ihrer Jugend hatte Nastja mit schweren psychischen Problemen zu kämpfen, darunter eine schwere Essstörung. Später gelang es ihr, sich wieder in den Griff zu bekommen, ihre Ernährung zu verbessern und viele dieser Probleme zu überwinden. Aber ihre Zerbrechlichkeit und Zartheit blieben ihre charakteristischen Merkmale. Nastja selbst betrachtete ihr Aussehen als Vorteil. Ihre zierliche Statur half ihr, sich glaubwürdig in ihre Lieblingsfiguren aus Anime und Comics zu verwandeln. Nach der Schule schrieb sich Nastja an einer technischen Hochschule ein und wählte einen für Mädchen ungewöhnlichen Studiengang: Kfz-Mechanik. Seit ihrer Kindheit faszinierte sie die Funktionsweise von Mechanismen und sie dachte ernsthaft über eine Karriere in diesem Bereich nach. Parallel dazu lernte sie Programmieren und Webdesign und arbeitete in ihrer Freizeit als Tätowiererin in einem lokalen Studio. Aber ihre größte Leidenschaft blieb das Zeichnen. Sie erfand ständig neue Figuren, schuf gewagte Bilder und Skizzen. Mit 16 Jahren eröffnete Nastja mehrere Konten in sozialen Netzwerken und begann, aktiv mit ihrem Publikum zu kommunizieren. Sie veröffentlichte Fotos, ihre Zeichnungen und Tattooarbeiten und erregte schnell Aufmerksamkeit. Ihre strahlende Persönlichkeit, ihr ungewöhnlicher Stil und ihr Talent als Geschichtenerzählerin begeisterten ihre Follower. Viele, insbesondere Teenager, fanden in ihren Geschichten etwas Vertrautes, ihre Erfahrungen, ihre Leidenschaften, ihre Träume. Die Leute unterstützten sie mit Likes, Kommentaren und Abonnements. Nach und nach bildete sich um sie herum eine ganze Community. Anime-Fans, Tattoo- und Piercing-Liebhaber, Cosplayer und diejenigen, die ihre Lebenseinstellung teilten. Ohne es zu merken, wurde Nastja zu einer echten Influencerin mit einer wachsenden Fangemeinde. Ihre Meinung hatte Gewicht und ihre Follower hörten ihr aufmerksam zu. Als die Zahl ihrer Follower sprunghaft anstieg, erhielt sie Angebote für Kooperationen und Werbung. Nastja erkannte, dass sie mit dem, was sie wirklich mochte, Geld verdienen konnte. Mit 19 Jahren hatte Nastja genug Geld gespart, um von ihrer Großmutter auszuziehen und nach St. Petersburg zu ziehen. Dort fand sie eine Anstellung als Tätowiererin in einem bekannten Studio und mietete sich eine eigene Wohnung. Nach ihrem Umzug nahm sie den neuen Künstlernamen Gishman an und begann über eine Karriere im Fernsehen nachzudenken. Sie bewarb sich für Reality-Shows wie Bad Girls, schaffte es aber nicht durch die Auswahl. Die Produzenten waren der Meinung, dass sie nicht in das Format passte. Sie war eine kreative Persönlichkeit und nicht die harte Heldin, die sie suchten. Aber Nastja ließ sich davon nicht unterkriegen. Sie widmete sich noch intensiver der Entwicklung ihres Blogs und wurde bis 2019, im Alter von nur 23 Jahren, zu einer gefragten Tätowiererin mit einem stabilen Einkommen. Sie verdiente nicht nur mit ihrer Lieblingsbeschäftigung Geld, sondern unterrichtete auch andere. Zu diesem Zeitpunkt gab Nastja bereits Kurse für Webdesign und mit ihrem Einstieg bei TikTok explodierte ihre Popularität. Wenn man einen Blick in die Zukunft wirft, hat ihre Fangemeinde in den sozialen Netzwerken mittlerweile die Marke von 300.000 Followern überschritten, aber sie hatte nicht vor, sich darauf auszuruhen. Ihr Traum war 1 Million und sie hatte alle Chancen, ihn zu erreichen. Talent, Ausdauer und wachsende Popularität. Aber alles änderte sich, als ein Mann in ihr Leben trat, der zuerst ihren Geist brach und ihr dann das Leben nahm. Dmitri Tschernischow wurde am 15. Februar 1998 in Moskau geboren. Seine Mutter starb, als er noch sehr klein war, und seine Erinnerungen an sie sind verblasst. Bald darauf heiratete sein Vater erneut und Dmitri wurde von seiner Stiefmutter aufgezogen, die ihn nicht besonders mochte und ihm weder Aufmerksamkeit noch Fürsorge schenkte. Ohne Wärme und Unterstützung wuchs Dmitri verschlossen und still auf. Seine größte Leidenschaft war das Zeichnen. Neben der normalen Schule besuchte er ein Kunststudio, wo er seine ersten Freunde fand und allmählich begann, sich zu öffnen. Aber im Teenageralter änderte sich sein Verhalten. Er wurde sowohl im realen Leben als auch in den sozialen Netzwerken aktiver. Auf seinen Seiten postete er Musik, Gedichte und Gedanken über Leben und Tod. Allerdings schrieb er holprig, und einige seiner Gedanken wirkten etwas unheimlich. Zum Beispiel erzählte er offen, wie gerne er auf Friedhöfen spazieren ging, und sagte, dass er es mochte, Fotos von jungen Frauen auf Grabsteinen anzuschauen und sich vorzustellen, wie ihr kurzes Leben verlaufen war. Außerdem veröffentlichte er Tattoo-Entwürfe, hauptsächlich Autos und japanische Schriftzeichen. Am seltsamsten waren jedoch seine Posts über seine ideale Partnerin. Er beschrieb nicht nur detailliert ihren Charakter, sondern auch ihr Aussehen und ihr Alter
Und das, obwohl er bereits seit mehreren Jahren mit Margarita, seiner Schulfreundin, zusammen war. Margarita teilte seine Ansichten und unterstützte ihn in allem. Als Dimitri 2017 beschloss, nach St. Petersburg zu ziehen, hatte sie nichts dagegen. Mehr noch, sie organisierte den Umzug selbst, kaufte Tickets, fand eine Wohnung und richtete den Haushalt ein. Um über die Runden zu kommen, arbeiteten beide als Freiberufler, erstellten Websites, schrieben Programme und nahmen alle möglichen Aufträge an. Dimitri interessierte sich auch für die Restaurierung von Autos und suchte nach Möglichkeiten in diesem Bereich. Es ist nicht genau bekannt, wann er beschloss, sich mit Inhalten für Erwachsene zu beschäftigen, aber er zog Margarita mit in dieses Geschäft hinein. Sie wurde seine Partnerin, sowohl bei der Arbeit als auch vor der Kamera. Dimitri selbst war Produzent und Schauspieler, er dachte sich Handlungen, Rollen und Kostüme aus. Dieses zwielichtige Geschäft warf ordentlich Geld ab, aber Dimitri behielt den größten Teil für sich und traf alle finanziellen Entscheidungen allein. Margarita hatte nichts dagegen, sie vertraute ihm blind und verließ sich in allem auf ihn. Im Jahr 2020 kaufte sich Dimitri einen Mercedes-Benz und prahlte stolz damit in den sozialen Netzwerken. Ein wichtiger Punkt: Dimitri hatte bereits 2 Vorstrafen. Eine wegen Diebstahls noch vor seinem Umzug nach St. Petersburg, die andere wegen Wehrdienstverweigerung. Aus diesem Grund wurde ihm die Ausreise ins Ausland verboten, aber das schien ihn nicht zu kümmern. Margarita kam zum ersten Mal zu Nastya Gishman, als sie zu ihr kam, um sich tätowieren zu lassen. Die beiden fanden sofort eine gemeinsame Sprache und freundeten sich an. Nastya leistete so gute Arbeit, dass Margarita Dimitri, als er ein neues Tattoo wollte, ohne zu zögern Nastya empfahl und sie als eine der besten Tätowiererinnen bezeichnete. Dimitri brachte seinen Entwurf mit. Zusammen mit Nastya überarbeiteten sie das Design und vereinbarten mehrere Termine. Schon beim ersten Treffen sprang der Funke zwischen ihnen über. Während der Sitzungen unterhielten sie sich zunächst über nichts Wichtiges, dann über immer persönlichere Dinge. Es stellte sich heraus, dass sie viel gemeinsam hatten und schnell eine gemeinsame Sprache fanden. Beide wuchsen in unvollständigen Familien auf, beide erhielten von ihren Eltern zu wenig Liebe und Aufmerksamkeit. Beide waren kreative Persönlichkeiten, die sich für Tattoos, Anime und Autos begeisterten. Vor allem aber strebten beide um jeden Preis nach Ruhm. Ihre Beziehung wurde immer stärker, und mit jedem Tag trafen sie sich auch außerhalb des Studios, gingen zu Autoausstellungen, Conventions und Anime-Festivals. Aus ihrer Freundschaft wurde schnell eine leidenschaftliche Romanze, die sie zu verbergen versuchten. Schließlich war Dimitri noch immer mit Margarita zusammen, mit der er bereits seit 5 Jahren eine Beziehung hatte. Margarita durchschaute die Situation schnell. Sie bereute bitter, dass sie ihrem Freund die exzentrische Nastya überhaupt vorgestellt hatte. Zuerst versuchte sie alles friedlich zu klären, sprach mit Dimitri, aber er winkte nur ab und redete irgendwelchen Unsinn. Schließlich verlor Margarita die Beherrschung, wurde eifersüchtig, forderte ihn auf und flehte ihn an, sich nicht mehr mit Nastya zu treffen. Dimitri versprach es, aber die Worte blieben bedeutungslos. Margarita wusste, dass sie verloren hatte, aber sie konnte ihn einfach nicht gehen lassen. Sie hatte für ihn ihre Heimatstadt verlassen, sich auf ein zweifelhaftes Geschäft eingelassen und ihn in allem unterstützt, moralisch, finanziell, beruflich. Und jetzt verließ er sie wegen Nastya. Die Situation wurde noch schmerzhafter, als sich herausstellte, dass Dimitri Nastya ein teures Auto gekauft hatte. Margarita hatte er nie solche Geschenke gemacht. Jetzt glaubte niemand mehr, dass ihre Beziehung zu Nastya nur freundschaftlich war. In einem Anfall von Verzweiflung zerstörte Margarita das geschenkte Auto und drohte sogar, sich das Leben zu nehmen. Aber selbst das hielt Dimitri nicht auf. Er zog aus Margaritas Wohnung aus und zog zu Nastya. Zu diesem Zeitpunkt war sie bereits eine bekannte Bloggerin mit mehreren 100.000 Followern. Ihre Beziehung wurde sofort zum Gesprächsthema. Und Dimitri erhielt endlich den Ruhm, von dem er geträumt hatte. Er wurde ihr Manager, half ihr mit sozialen Netzwerken, Inhalten und dem Verkauf von Kursen. Die Geschäfte liefen gut, aber Dimitri war das nicht genug. Bald überredete er Nastya, in Erwachseneninhalten mitzuspielen und versprach ihr noch mehr Geld und Popularität. Nastya willigte ein. Sie mieteten ein Studio oder drehten zu Hause und veröffentlichten die Videos auf verschiedenen Plattformen. Ihre Karriere änderte sich schlagartig, aber ihre Popularität wuchs nur noch weiter. Dimitri nannte sie seine Muse und überschüttete sie mit teuren Geschenken. Aber den wahren Preis für dieses luxuriöse Leben zahlte Nastya mit ihrem Ruf und ihrer inneren Ruhe.
Anfang 2022 wurde Nastja zu der Talkshow Jenseits der Grenze eingeladen, wo sie über ihr Leben und die unerwartete Wende in ihrer Karriere sprechen sollte. Sie willigte ein, da sie darin nichts Schlimmes sah, aber alles lief anders als erwartet. Die Produzenten der Show beschlossen, die schmutzige Wäsche von Nastja und Dimitri öffentlich zu machen. Sie luden Nastjas Mutter Elena in die Sendung ein und fragten sie, wie sie zu dem stehe, was ihre Tochter tue. Die Frau brach in Tränen aus, sagte, dass sie ihre Tochter nicht so erzogen habe und gab Dimitri die Schuld für alles. Als Nastja auf die Bühne kam, begann sie sofort, sich zu verteidigen. Sie sagte, dass Dreharbeiten in 18+ Inhalten ihr Traum seien und bezeichnete dies als moderne Kunst. Sie lachte über die Moralisierung der Moderatoren und Gäste und verteidigte ihre Wahrheit. Doch dann erschien Margarita. Sie erzählte von ihren 5 Jahren mit Dimitri und davon, wie Nastja ihre Beziehung zerstört habe. Sie erklärte, Dimitri braucht nicht Nastja, sondern ihren Ruhm. Er nutzt sie einfach aus. Am Ende schockierte sie alle mit der Aussage, dass Dimitri zu emotionaler und körperlicher Gewalt neige. Als Elena gefragt wurde, ob sie Angst um ihre Tochter habe, winkte sie ab. Was für ein Gewalttäter soll das denn sein? Er ist ruhig und unauffällig. Dimitri selbst wirkte auf dem Bildschirm unbeholfen und sprachunfähig. Für die Zuschauer war es seltsam zu sehen, wie 2 strahlende, selbstbewusste Frauen um einen so unscheinbaren Typen kämpften. Einige Monate nach der Talkshow, in der Nastja Dimitri so vehement verteidigt hatte, kam es zum Bruch in ihrer Beziehung. Dimitri gab seinen Job in der IT-Branche auf und war nun vollständig von Nastjas Einkommen abhängig, was sie immer mehr dazu drängte, in freizügigen Inhalten mitzuspielen. Nastja fühlte sich in die Falle gelockt und beschloss, nicht nur die Beziehung zu beenden, sondern auch das Land zu verlassen. Zu diesem Zeitpunkt hatte sie bereits Ersparnisse und erwog ernsthaft, nach Südkorea zu ziehen, um dort ein Tattoo-Studio zu eröffnen. Sie begann sogar, sich mit rechtlichen Fragen zu befassen und einen Teil ihrer Sachen zu verkaufen. Das Gespräch über die Trennung war nicht leicht. Dimitri war klar, wenn Nastja ihn verlässt, verliert er alles. Seine Wohnung, sein Einkommen und seine wachsende Popularität im Internet. Ende Juli 2022 warf Nastja ihn aus der Wohnung. Einige glauben, dass ihre Entschlossenheit durch einen neuen Mann in ihrem Leben, den Blogger King Kitson, bestärkt wurde. Am 31. Juli traf sich Nastja mit ihm. Sie hatten eine schöne Zeit, gingen spazieren und unterhielten sich. Aber nach ein paar Stunden erhielt King eine seltsame Nachricht von ihr. Das war unser letztes Treffen, schreib mir nicht mehr. Er versuchte sie anzurufen, aber Nastja ging nicht ran. Nach dieser Nacht begann Nastja sich seltsam zu verhalten, meldete sich nicht mehr, antwortete nur noch auf Nachrichten und das auch nur mit einsilbigen Antworten. Sie schrieb weiterhin Beiträge in den sozialen Netzwerken, stellte aber ihre Live-Übertragungen ein. Ihre Mutter und ihre Freunde machten sich Sorgen. Nastja schien verschwunden zu sein und war nur noch online aktiv. Am 2. August traf eine ihrer Freundinnen Dimitri zufällig auf einer Party. Als sie ihn nach Nastja fragte, antwortete er kühl, sie hat mich gebeten, ihr zu helfen, wegzugehen, und ich habe ihr geholfen. Die Freundin begriff, dass etwas Schreckliches passiert war, traute sich aber eine Woche lang nicht zur Polizei zu gehen. Sie hoffte, dass Nastja sich von selbst melden würde. Am 9. August rief die Freundin schließlich doch die Polizei. Die Beamten kamen zu Nastjas Wohnung, aber niemand öffnete ihnen die Tür. Sie mussten sie aufbrechen. Im Inneren herrschte Chaos. Die Koffer waren halb gepackt, das Bett war voller Flecken. Im Badezimmer wurde Nastjas Leiche gefunden. Sie war erst 26 Jahre alt. Die gerichtsmedizinische Untersuchung ergab, dass sie an mehreren Stichwunden in Brust und Hals gestorben war. Es war offensichtlich, dass sie überrascht worden war. Sie hatte gerade ihre Sachen gepackt, als sie angegriffen wurde. Dimitri wurde am nächsten Tag festgenommen. Nach seiner Darstellung kam Nastja am 31. Juli nach einem Treffen mit King nach Hause zurück. Dimitri kam später, sah die Koffer und erkannte, dass sie gehen würde. Sie stritten sich, er griff nach einem Messer und alles geriet außer Kontrolle. Dann kehrte er zurück, brachte die Leiche ins Badezimmer und versuchte, ihre Aktivitäten in den sozialen Netzwerken nachzuahmen, um ihren Tod zu verbergen. Später änderte Dimitri jedoch seine Aussage und erklärte, dass Nastja ihn gebeten habe, ihr beim Sterben zu helfen, und er habe nur ihre Bitte erfüllt. Bei einer erneuten Befragung widersprach er sich jedoch selbst. Zuerst sagte er, sie habe ihn um Hilfe gebeten, dann gab er zu, dass ihre letzten Worte lauteten, »Ruf einen Krankenwagen«.
In den folgenden Monaten kehrte Dmitri mehrmals in die Wohnung zurück, klebte die Lüftungsöffnungen zu, um den Verwesungsgeruch zu verzögern, und besprühte die Leiche mit Parfüm, das er in der Wohnung gefunden hatte. Am 22. Januar 2023 bekannte er sich schuldig, beharrte jedoch weiterhin darauf, dass er Nastja geholfen habe. Der Prozess zog sich in die Länge, aber schließlich wurde er zu 8 Jahren Haft in einer Strafkolonie mit strengem Regime verurteilt. Bei Nastjas Beerdigung kam es zu einem weiteren Skandal. Ihre Mutter hatte gegen Bezahlung Filmaufnahmen erlaubt. Die Großmutter verurteilte sie scharf dafür, dass sie aus dem Tod ihrer Tochter Profit schlug. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.